Lilie des Himmels, Rose des ewigen Geheimnisses. Was finde ich unter den Wurzeln der Sykomore? Dein Geist, deine Kraft, dein Herz, das ist dort. Duftgärten der Wonne sind deine Heiligtümer mit Rose und Jasmin. Myrte, Kassia und Hyazinthblüten sind deine Priesterinnen geschmückt und tanzen zu deinen Ehren. Mutter der Sykomore, in deinem heiligen Hain begegne ich dir, himmlische Königin des Lebens. Lilie des Himmels, Rose des ewigen Geheimnisses, ich begegne dir in deinen mannigfaltigen Düften. Auf deinem Altar opfere ich kostbare Myrrhe aus Punt und Weihrauch aus dem Lande der sabäischen Königin, Pinienharz und das edle Labdanum und Hölzer vom Sandelbaum entzünde ich zu deinen Ehren. Dein Duft durchwobenes Heiligtum betretend, wandle ich in deiner hohen Gnade, o himmlische Königin. Im Rauch der Harze, Hölzer, Kräuter und Samen vernehme ich deine Botschaft, die in meiner Seele erklingt. Lilie des Himmels, Rose des ewigen Geheimnisses, was sagt mir der dunkle Spiegel deines Quellteichs in der Höhle? Des Nachts singt er den funkelnden Sternen entgegen und morgens klingen jubilierend deine Wasser, um das goldene Antlitz der Sonne zu grüßen. Ich nahm einen Lebensapfel aus deinem heiligen Hain und brach ihn entzwei. Und siehe da, aber tausende Kerne fielen auf die dunkle, fruchtbare Erde, künden von deiner ewigen Macht des Lebens. Lilie des Himmels, Rose des ewigen Geheimnisses, löwengleiche Königin aus der syrischen Steppe, thronend auf den Wolken, reitend auf wilden Raubtieren, verleihe meinem Geist deine Stärke und umfange mich mit deinen schützenden Armen. Mutter im Leben, Mutter im Tod. Lenkerin der Gestirne des kreisenden Rades der Gezeiten. O du, geheiligter, Jahrtausende von den Völkern verehrter schwarzer Stein, der vom Himmel fiel. Schwarzer Stein bei der Quelle im Hain der Sykomoren. Ich neige mein Haupt, die Erde berührend, vor deiner allumfassenden Macht und Herrlichkeit. Reife Rispe sprießenden Kornes, voll von prallen Früchten bist du, erhabene Dattelpalme in der Oase. Gefüllt sind deine Speicherhäuser bis zum höchsten Rand, aufgehäuft ist dein Sammelkorb, dein irdener Wasserkrug als Zeichen des ewig wiederkehrenden Lebens. Blühende Städte haben die Menschen dir erbaut und Tempel zu deinem Wohlgefallen. In den blauen Ziegeln spiegelt sich deine Größe und Majestät und weiß erstrahlen die Mauern der Paläste. Weit reicht dein hohes Ansehen über die Länder hinaus. Wandernd durch die endlose Wüste reisen Karawanen, um ihre kostbaren Gaben in deinen Hafenstädten darzubringen. Das erste Opfer der Seeleute und Händler wird vor deinem Altar dargebracht, der einst in der prachtvollen Stadt Byblos am Gestade des Meeres. Schiffe brachten dir Papyrus aus dem Lande Chem und Zedernholz, kostbare Stoffe und Elfenbein aus Nubien, Gewürze aus Melucha, Seide aus Kartei, erlesene Töpferwaren von der Insel Keftiu
und Bernstein aus den Ländern des Nordens. All dies machte deine Städte reich und fruchtbar. Als Bienenkönigin fliegst du deinem Volke voraus. Als Hirtin weidest du deine Herden auf üppigen Feldern. Als Seherin kündest du den Suchenden von deiner Mutterweisheit. Als Amazone streitest du wider deine Feinde und zertrittst sie im Staube vor den Hufen deines Rosses. Als Königin schenkst du deinen Töchtern Städte, Länder, Königreiche. Gepriesen bist du in deiner Größe, verehrt von den Völkern seit Jahrtausenden. Und obgleich man deine Haine fällen, deine Quellen verschütten, deine heiligen Kultpfähle zerstören und deine Bildnisse von den Altären stoßen wird, Frauen und Männer haben deinen erhabenen Namen nicht vergessen. Wir wollen dir, der Himmelskönigin, Trankopfer darbringen und heilige Kuchen backen. Wir werden in 1000 Jahren noch Altäre für dich errichten, dir Weihrauch aus Arabien und Myrrhe aus Punt darbringen. Selbst wenn die Länder, Städte und Tempel andere Namen tragen werden, ja du selbst mit anderen Titeln und Namen benannt wirst, wir rufen zu dir, unsere Mutter. In Zeiten der höchsten Not und größter Pein magst du unsere Gebete gnädig erhören und uns beistehen. Mutter, die du aus dir selbst geschaffen, die du auf die Erde kamst, um uns zu leiten, zu schützen und zu lehren, das alte Gesetz des Mutterrechts. Höre das tiefe Sehnen der Herzen deiner zu dir flehenden Kinder. Schmecke ihre Tränen, die dem bitteren Wasser des Meeres gleich, um das Blut deiner Töchter und Söhne vergossen werden. Noch immer regnet es schwarze Steine vom Himmelsgewölbe herab auf die Erde nieder, Zeichen deines ewig, gnädig hohen Geistes, der in ihnen wohnt. Es finden noch immer Menschenkinder deine schwarzen Steine, doch sie leben im Verborgenen. Denn gedroht wird der großen Mutter in den alten Ländern ihrer Verehrung. Wehe uns, dass wir es zulassen, dass die Wüste weiter in unseren Herzen wächst. Wehe denen, die Hass und Zwietracht unter den Völkern schüren und leugnen, dass auch sie dereinst aus einer Mutterschoß hervorgegangen. Heil den wissenden Töchtern, die sich dem alles Leben vernichtenden Patriarchat entgegenstellen. Groß ist ihre Zahl und ungebrochen ihre Kraft. Heil den Söhnen, die ihre eigenen Brüder tadeln, ob der schändlichen Worte und Taten, gerichtet gegen das heilige Mysterium von Leben und Wiedergebären der großen Göttin. Sie werden dennoch alle obsiegen. Halte nicht zurück die süßen Wasser deines fruchtbaren Schoßes, Lilie des Himmels, Rose des ewigen Geheimnisses. Denn wir werden zu dir, unserer Mutter, alle zurückkehren. Denn aus dir sind wir geworden. Empfange uns in deiner edlen Barmherzigkeit. Gebäre uns neu aus deiner erhabenen Lotusblüte. Denn ich habe einen Garten für dich in meinem Herzen gesät. Lass ihn erblühen, sende den großen Regen. Ich pflanze ein Samenkorn deiner Liebe auf meinem Acker, dass daraus der heilige Baum der Erkenntnis erwachse. Von deinen Früchten, o Mutter der Sykomore, Herrin des Granatapfelbaumes, davon sollen dann alle Menschen essen, damit sie erkennen mögen, Weisheit, Macht und Wandlung kommen aus dir,
sind in uns, machen uns heil und ganz, denn du bist wir und wir sind du.